zweite Duellstadt liegt inmitten der norddeutschen Tiefebene, 22 Kilometer nordöstlich von Bremen und ist 1927 aus der Zusammenlegung von Osterholz mit der Gemeinde Scharmbeck entstanden und heißt daher kurz und bündig Osterholz-Scharmbeck, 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 Osterholz-Scharmbeck. Es gibt auch coole Leute, die Obeck City sagen. Obeck City hat überregionale Bedeutung durch den jährlich stattfindenden Viehmarkt. Der schwebende Plastikbulle am Schlauchturm des alten Feuerwehrhauses erinnert daran. Das Ortsbild wird geprägt von der St. Willehardi-Kirche direkt am Marktplatz. Ihre Fundamente sollen aus dem 11. Jahrhundert stammen. Die Menschen in Osterholz-Scharmbeck sind stolz auf ihre Traditionen. Und so wundert es nicht, dass der Ort einen sehr aufgeräumten und gepflegten Eindruck macht. Gut, es gibt Orte, da ist mehr los. Aber was Osterholz-Scharmbeck auszeichnet, ist die idyllische Ruhe und die vielen schönen Ecken, zum Beispiel links und rechts entlang der historischen Kanäle, die noch eine letzte Wassermühle antreiben, die an die Tuchmacherzunft der Scharmbecker erinnert. Hier lässt sich Erholung tanken oder auch einfach Spaß haben, wie beim Bobbycar-Downhill-Wettbewerb der kommenden Generation. Exponiert an einer der höchsten Stellen gelegen und von weit her zu sehen? Die Holländermühle von Rönn. Das Wahrzeichen der Stadt. In dem zweistöckigen Galerieholländer mit Windrose und Segelflügeln ist die biologische Station untergebracht. In dem großzügigen Garten haben viele bedrohte und seltene Pflanzen ein liebevolles Zuhause gefunden, in dem sie wachsen und gedeihen dürfen. Platz für die Kultur bietet das Gut Sandbeck. In dem Herrenhaus aus dem 16. Jahrhundert ist die Musikschule zu Hause. Die Anlage ist frei betretbar und bei den klassischen Konzerten sowie Veranstaltungen des Kunstvereins Osterholz gut besucht. Beliebt auch die plattdeutschen Aufführungen der Scharmbeckers BLD. Der Anziehungspunkt für Entspannungssuchende, das Teufelsmoor im Westen von Osterholz-Scharmbeck. Es zählt zu den größten zusammenhängenden Mooren Nordwestdeutschlands und bietet neben Natur pur zahlreiche malerisch gelegene Ausflugslokale zum Kraftschöpfen für die weiteren Sehenswürdigkeiten. Denn Osterholz-Scharmbeck ist groß und hat viel zu bieten, in jeder Hinsicht.